Einsamkeit von Andreas Gryphius. In dieser Einsamkeit der Meer den öden Wüsten, gestreckt auf wildes Kraut an die bemooste See, beschau ich jenes Tal und dieser Felsenhöh, auf welchem Eulen nur und stille Vögel nisten. Hier, fern von dem Palast, weit von des Pöbels Lüsten, betracht ich, wie der Mensch in Eitelkeit vergeht, wie auf nicht festem Grund all unser Hoffen steht, wie die vor Abend schmähen, die vor dem Tag uns grüßten, die Höhl, der raue Wald, der Totenkopf, der Stein, den auch die Zeit auffrisst, die abgezehrten Bein, entwerfen in dem Mut unzählige Gedanken. Der Mauren alter Graus, dies ungebaute Land ist schön und fruchtbar mir, der eigentlich erkannt, dass alles ohn ein Geist, den Gott selbst hält, muß wanken.